Wo man fahren darf man glaube ich gar nicht, aber ist neugierig. Wer hat mich in der Safe Zone gekillt, dann fahr ich ihn auch platt. Private Paula, Joilfried is being impounded by the police. Nice! Das ist natürlich jetzt ärgerlich. Aber jetzt werden wir jetzt einen kleinen Zeitvorsprung. Hat er den wohl falsch geparkt? Da können wir einen Liter Sprit kaufen. Ja, nicht mal. Zumindest keinen Liter. Leu. Wer ist satt? Moment, ich check up. Leu Job. Leu Job? Kannst du ja mal anfahren aus Spaß. Stehenbleiben, ja. Stehenbleiben, bumm, weggerammt. Oh, jetzt werden wir beschossen. Ja, der ist direkt ausgestiegen. Ich glaub, der ist sauer. Weißt du, das sind unsere Altesanfänge, die die gemacht haben. Stehenbleiben. Wollen uns mit nem Pickup abdrängen, die Mongos. Der hat die Mauer geküsst. Hab ich leider nicht gesehen. Aber das muss ich mir auch mit meiner Aufnahme angucken. Der sah ganz witzig aus, ja. Fahr schnell, fahr schnell, fahr schnell. Ja, Mann! Und Loll! Alter, was sind denn das für Anfänger, mein Gott? Wie viele sind das vor allem? Vier waren's. Ja, aber wie viele sind das so viele? Aber mit dem... Da steht noch ein Auto. Alter, was ist denn hier los? Guck mal, der kommt da anteleportiert. Ja, fahr mal auf der rechten Seite so, als wenn wir so tun, als wenn wir die überholen lassen. So, jetzt nach links. Ja, tschüss. Der Wagen ist im Arsch! Oder? Ich glaub, der Wagen von dem ist im Arsch! Du kennst den Spielmann, der mal kurz anhältst, dann auf den Fahrt ist, dann fährst du wieder. Ohne Scheiß, ich würd ja... Ich würd ja echt gerne umdrehen und jetzt da voll reinrammen, ne? Ja toll, wir haben sie nicht getroffen. Da bist du nur für du! Ja, was? Die sind ausgewichen! Jetzt fahren wir in die falsche Richtung! Oh, Peter, chill! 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 Alles ist cool! Hey, bieg rechts ab! Bieg rechts ab! Okay! Und jetzt? Da kommt euch noch einer entgegen! Mit euch ist jetzt noch einer! So, jetzt pass auf! Jetzt fahr wieder richtig! Aber ohne Scheiß, wir überleben das eh nicht, wenn wir jetzt zum Job-Shop fahren, ja? Guck mal, wie viele davon bestehen! Aber guck mal, wer da hinten steht! Alter, die werden uns rausfiehst. Hundertfunk, die werden sterben! Jey, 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 jey! Aber kein Impact wald! Wir werden nicht sterben! Jey, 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 jey! Jey, jey, jey! Oh, Scheiße, du bist echt nicht gestorben! Ich bin echt auch nicht gestorben! Und weiter geht's. Aber du hast auch keinen getroffen von denen. Naja, aber den Grünen, den Grünen habe ich einmal überfahren, so Monster Truck-mäßig Müssen ganz schnell gleich aussteigen. Er versucht uns sofort rechts zu überholen, jetzt! Oh Gott! Du hast ihn voll abgedrängt! Der ist explodiert! Jawoll! Sind die getötet? Aus Party und LoL wurden getötet! Nicht, nicht, nicht dahin! Der Orca steht da! Nicht möglich! Jetzt LoL! Alter was? LoL! Was tut dieser Wagen? Der hat sich grad bei mir fett überschlagen! LoL ist auch explodiert! Was tut der hier? Max wurde getötet! Hier jetzt? Jetzt hier rechts! Ja hier rechts! Was geht hier bitte ab? Wenn du der Straße folgst, heizt du voll auf den Orca zu! Die werden dann direkt getötet! Ja klar! Aber dann ist der weg! Oh ja, ich wurde direkt abgeschossen! Ich hab Geld! 150! Ich renne! Ja ok ok! Warte! So, Aufnahme! Oh oh oh! Oh oh oh! Oh oh! Oh oh! Ich komme! Brami! Ich bin drin Brami! Jawohl! Flieg! Flieg! Ja ich geb Gas! Flieg mein Freund! Flieg nicht über das Ding! Flieg nicht über den Job schon! Flieg um! Flieg rechts rum! Ja tu ich doch! Und dann zum fucking nächsten Ding! Und dann zum fucking nächsten Ding! Sayonara ihr Nutzer! Lalalala! Geld haben macht so viel Spaß! Was ist das? Lalalala! Geld haben macht so viel Spaß! Lalalala! Ich hab unerlaubtes Überholmanöver dazu gekriegt! Den miesen Wichser! Wie ist dein Leben gezogen oder so? Ich hab ja alles gemacht! Warum lebt Peter denn noch? Ey ich hab jetzt wegen euch ne 5 Sekunden Zeit schnappen gekriegt weil ihr euch beide abgeschossen habt! Ich hab ja alles gemacht! Ich hab ja alles gemacht! Ich hab ja alles gemacht!